Wir hatten heute den ganzen Tag schlechtes Wetter und die Papageien waren super entspannt. Ich glaube, die wollten auch gar nicht raus. Also sie waren wahrscheinlich sogar froh, dass wir heute nicht rausgegangen sind. Denn die können das Wetter mittlerweile auch sehr gut einschätzen. Wenn draußen die Sonne scheint, haben sie viel mehr Energie, wie wenn es den ganzen Tag regnet. Wie man sieht, die 4 waren wirklich entspannt. Die haben miteinander einfach ein bisschen gekuschelt, die haben gespielt, die haben ganz entspannte Sachen gemacht. Also man sieht wirklich, dass die überhaupt kein Bedürfnis hatten zum Fliegen. Ich finde, das sieht super süß aus. Simba und Chiara sieht aus, wie wenn die sich jetzt wirklich verpaaren würden. Chiara ist natürlich noch ein bisschen zu jung, das heißt, es dauert noch, bis sie ein richtiges Paar sind, aber ich denke, sie sind auf einem sehr, sehr guten Weg dahin. Pumba und Nala brauchen noch ein bisschen, aber sie verstehen sich trotzdem gut. Also sie putzen sich noch nicht gegenseitig, aber sie akzeptieren sich, sie fressen aus einem Napf. Und das ist schon mal die Grundvoraussetzung. Ich denke, das wird einfach noch ein bisschen Zeit brauchen und das wird dann schon klappen.